wszystko zaczęło się od ciepła. Wszechświat narodził się w temperaturze 10 do potęgi 32 kelwinów. A miliardy lat później życie na naszej planecie. Funkcjonowanie naszego świata podtrzymuje jedyna w swoim rodzaju równowaga ciepła i zimna. Auch bei Fissmann hat alles mit Wärme angefangen. Denn Wärme, das ist ein Grundbedürfnis der Menschen, das unser Familienunternehmen seit 100 Jahren erfolgreich befriedigt. Ale samo ciepło nie jest przyszłością. Jest nią to, czego nie widać. Energia. To ona napędza serca i ręce. Umożliwia największe osiągnięcia. Sprawia, że powstaje coś nowego. Viele kennen Fissmann ja als Experten für Wärme und Kälte. Aber uns beschäftigt auch schon seit Jahrzehnten, wie Energie nachhaltig entsteht und wie man sie für unsere Kunden effizient nutzbar machen kann, damit nicht nur die Füße warm sind, sondern auch der Kühlschrank und das Elektroauto angetrieben werden. 12 tysięcy pracowników firmy Wissmann na całym świecie stara się, aby było to możliwe. I nie są w tym sami. Kierują nimi doświadczenia naszych instalatorów oraz życzenia naszych klientów. Wir arbeiten schon seit 20 Jahren mit der Firma Fissmann sehr vertrauensvoll und partnerschaftlich zusammen. Ein Riesenvorteil vernetzter Heizsysteme ist, dass wir den Fehler schon mitkriegen, bevor der Kunde überhaupt weiß, dass eine Störung kommt. Wszędzie szukamy dokładnie takich rozwiązań. W tradycyjnych instalacjach grzewczych, w sektorze odnawialnych źródeł energii oraz w technologiach cyfrowych. Die Digitalisierung ist ein Element dafür, dass wir unsere Welt auch ohne fossile Brennstoffe im Laufen halten können. Aber es ist nur ein Baustein. Der andere Baustein ist, dass wir die fossilen Brennstoffe, so wie wir sie heute nutzen, maximal effizient einsetzen müssen. Und ich glaube, wenn wir das kombinieren, haben wir sehr, sehr gute Chancen, auch in Zukunft erfolgreich zu sein. Im Wissen um den besonderen Wert von Ressourcen bekennt sich Fissmann zur Nachhaltigkeit. Wir wollen unseren Beitrag leisten zur Erhaltung der Lebensgrundlagen der künftigen Generationen.